Pass auf, die Rose, die setze mer mal zu die Favoriten. Eine Ladung, was soll das heißen? Ich arbeite in der Mühle. Ich fälle Bäume. Aerie ist der Boss. Sprecht mit ihr, wenn ihr Arbeit sucht. Wer ist der Boss? Fremde bringen nichts als Ärger. Ich muss nicht mit euch reden. Schert euch davon. So bist du unfreundlich, ha? Oh ja, die so. Vorsicht, Roche! Dremora, angetreten. Darf der mitmischen bei der munteren Drachenjagd. Au. Geh in Deckung. Wo sitzt er? Einer über mir? Toll. Der dort dran steht, die dumme Sau. Also mit der bescheuert. Trampelt da hinten rum. Ja gut, wir hütten mit drauf, gell? Erzdrache, wie schaut denn aus? Oh. Das ist aber gut. Mein schönes Vieh. Uthgerd, geh in Deckung. Der gemeingefährlich. Wo ist er? Ich habe genug von euch. Ja, ich sag mal, er frisst grad die Mühlenbewohner zusammen. Ihr sterbt noch heute, Drache. Ja gut, besonders stark ist er nicht, gell, aber lästig. Der Drache, was sagst du denn? Gibst du auf, oder was? Denn seinem Schicksal ergeben schon. Könnt ihr nicht gewinnen. Jawohl. Freunde, den Drachen haben wir erlegt. Nach Strich und Faden. Die Drachenschuppen. 10. Oh Gott, sind die schwer. Nehm ich nicht mit. Ich glaub, daraus kann man sich eine Rüstung bauen, oder? Kann das sein? Warte, Drachenseele. Die nehmen wir mit. So, den hat er umgebracht. Die Plünderten. Gekochtes Rindfleisch. Friss ich zusammen. Sonst friss ich auch grad Büchsenfutter. Kann eine Frau nicht einmal einen Moment für sich haben? Oh Gott, das war sie wieder. Ja, ich geh schon wieder. Ich werde euch nicht noch. Irgendwas liegt immer im Argen. Es muss Holz für die Mühle besorgt werden, die Säge könnte einen Schliff vertragen. Ich betreibe die Mühle, also bin ich eine beschäftigte Frau. Was gibt es denn? Wenn ihr eine Axt besitzt, könnt ihr euch Gold verdienen, indem ihr Holz hackt. Ja, komm, wir gehen um. Bringt mir so viel, wie ihr nur hacken könnt. Der scheiß Holz konnt er selber hacken. Aber ich glaub, da waren wir schon mal, oder? Kann das sein? Ich weiß gar nicht mehr. Da waren wir noch nicht. Der hat noch was gehabt. Ich glaub, die letzte Münzen. Die Biografie der Wolfskönigin. So, pass auf, wir wollten ja eigentlich Dorf irgendwo. Es bedeutet in die Richtung. Ja gut, da gehen wir um. Auf alle Fälle. Hey, wer hast denn du? Ein Camper? Bündel von Nordranken. Und vielleicht sollt man noch die Augen offen halten. Wegen Bären. Wir brauchen noch ein paar Bärenpelze. Aber meistens springen die Bären eh entgegen. Im Blutrausch. Aha. Da hat mich schon einer gerochen. Bandit. Oh, schön, Amigo. Himmelsrand gehört den Nord. Gut, Gerd, lass dir nix gefallen von denen. Die Saububen. So, der hat den letzten Spaghetti gelegt. Bevor er ins Gras gebissen hat. Höhle bei dem flüsternden Hügel. Da sind wir schon da. Ach so, das ist ja schon. Ja gut, schauen wir rein. Mal schauen, was mir geflüstert wird. Ihr Banditen, da bin ich. Gift der Ausdauer. Warte mal, ich hab so viele Gifte dabei. Die sollt ich mir hernehmen. Und da muss ich einen Anführer erledigen, oder? Hat er gesagt. Oder Schlimmeres. So was sieht man auch nicht alle Tage. Was war das? Ja, Kumpel, war nix. Lassen wir die Spielchen. Du, so mit, Babe. Unfreundlich. Nein. So, jetzt hätten wir zwei Wege. Mal da in die. Ach so, geht aa rundum. Hätt ich gemeint, der führt mich in eine Sackgasse. Ja, Mann, in die Schnauze gegangen. Aber alles gut. Ja, drauf, Bolt. Rotner. Aber hallo. Ich mag behaupten, der is ins Hirn gegangen. Du lieber Gott, schön. Direkt ins Banditenhirn. Und nicht, der steht tot. Eine Lederrüstung. 53. 58. Weiß nicht, kann ich die aufbessern? Und das war der andere Weg, oder? Kann das sein? Weiter noch nicht. Schnell treff. Im Grunde brauch ich grad den Anführer. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Ärger? Wo denn? Unten steht der Ärger. Ist da jemand? Du Depp. Gebt auf, solange ihr noch könnt. Und? Gefällt euch das? Du Gerapult, reiß zusammen. Oh. Ich kann euch nicht. So, sie liegt da drin. Mit einem Pfeil im Sack. Moment, Stahlpfeil. Ein Alchemielabor. Wart einmal. Kumpel, ich komm gleich. Muss kurz ein bissel banschen. Bin ein gekonnter Banscher. Pass auf, Alchemie 23. Immer entwaffnet zu werden. Ja, pass auf, Zutaten haben wir jede Menge, gell? War schon mal nix. Ja, niemand konnte es sagen, es war nicht zu erraten. Einer musste sterben. Junge, komm schon raus. Wenn wir Glück haben. Na gut. Zumindest werden wir das Klump weiter. Das ist doch echte Kunst. Man schleicht sich an, holt sich, was man will, und geht wieder. Dann Stahlbarren. Na, geht, jawohl. Bringt Münzen rein. Hört sich eigentlich eher langweilig an. Hallihallo. Jemand daheim? Zauberer. Wo? Das ist wahre Macht. Kennen wahrscheinlich diese geheime Magie. Macht Holz zu Gold. Ja. Holz zu Gold. Wenn ich das bloß könnte. Ist da jemand? Ach so, ja, schon. Ich dachte, ich hätte etwas gehört. Der Oberdepp. Wer? Himmelsrand gehört den Nord. Scheiße, volle Nachsicht. Wart einmal. Ich hab da noch meine unerbittliche Macht. Will die Fetzen fliegen. Scheiße. Halt gut erwischt. Ihr habt.